Es war so, ein paar Minuten im Dschungelcamp hier und schon geht es rund hier. Die pappeln schon wieder hinten rum hier, alles hier. Wie ein Klo und eine Fresserei hier und da kann ich nicht schlafen, es regnet und so ein Scheißdreck. Hier da, da bleibst du, da kannst du daheim bleiben hier. Da brauchst du nicht den Dschungel zu verlieren, wenn du hier alles nur rummeckst. Wir müssen hier die Prüfung bestehen, sonst haben wir nichts zu fressen hier. Ja, alles klar, bis dann, ciao.